Einzige der fahlen Philosophen. Gefühlvolle Dichter unserer eigenen Strophen. Wir wollen eine gute Story, einen spannenden Deal. Mit Happy End. Ganz unser Stil. Wir wollen galante Eleganz. Das Beste vom Besten. Prachtvoller Glanz. Kein Worst-Case-Szenario, sondern die Sensation. Nur gewöhnlich? Wer braucht das schon? Alles soll sich rein, nahtlos übergehen. Nur die anderen, die Verlierer, die bleiben stehen. Aber wir laufen ganz ziellos voraus, da draußen, das glauben wir. Wartet Applaus. Bloß keine Fehler machen und herzlichst in die Kameras lachen. Bloß keine Wunden haben, denn die hinterlassen so hässliche Narben. Wir wollen auf ein Titelbild, vorn, ganz fett. Am besten mit Namen, das wäre ganz nett. Wir wollen das schaffen, unsere Geschichte perfekt, sodass wir es nicht raffen, denn genau da liegt der Fehler versteckt. Wir alle wollen Großes schaffen und Großes sein, kein Mittelmaß und bloß nicht zu klein. Hervorstechen und polarisieren so sehr, dass wir es nicht realisieren. Wer hat uns eigentlich gesagt, dass normal nicht reicht? Dass man uns immer mit denen vergleicht. Wer hat gesagt, dass wir immer anders sein müssen, dass es nicht mehr reicht, uns purer Liebe zu küssen? Es gibt immer einen Grund, sich nicht gut genug zu fühlen und nach den eigenen Fehlern zu wühlen. Scheinbar ist der Zeitpunkt immer perfekt, um Selbstkritik zu üben und das eigene Gemüt von Grund auf zu trüben. Und dann wundern wir uns, wenn wir dieses Lachen verlieren. Denn genau das wird früher oder später passieren. Zufrieden sein ist schon fast ein Vergehen und da behauptet noch einer, er könne das System nie verstehen. Wir wollen immer, immer weiter. Doch sie ist so endlos hoch, die Karriereleiter. Wer hat gesagt, dass wir nicht sind, aber alles werden können? Aus bloß einem von vielen soll dieser eine gedeihen. Kann uns denn keiner aus diesem zwanghaften Streben befreien? Sag, wo bitte liegt denn das Ziel? Wer genau gewinnt dieses Spiel?
Wir sind geschaffen nach dem Bild von Schönheit und Licht. Und es ist nur der Gedanke an Konkurrenz und Wertlosigkeit, der uns als Kunstwerk zerbricht. Und bitte, glaubt diesen Stimmen nicht. Dankeschön, Young Power. Danke, dass ihr da wart, dass ihr diesen Abend, diese After-Service-Party bereichert habt.